Guten Morgen, ich bin Geistjugend in den Namen des Herrn Jesus. 2 Weg 3, als wir ein Kapitel wären, redet über das Thema von den Schlädels von den Himmelreich. Wodurch redet man über was der Schlädel nicht ist. Wir weiten von unserem Hintergrund dort, da wird gelehrt, dort einzelne Menschen haben die Autorität, die Macht, für den Nächsten den Himmel totzuschlüten. Die Lehre kommt nicht von Gott oder aus sein Wort. Wir haben dort sehr klar gesehen in Gott sein Wort, dass Jesus sagt, er kam, der aufzumerken. Er sagt, auch sie, der Wahrheit und die Wahrheit. Hier in Matthäus Kapitel 16 will ich ein paar Verse lesen. Und dann werden wir von dir ein bisschen gucken, was sind diese Schlädels? Was Jesus der Petrus sagt, was er angeben wird zu das Himmelreich. Der Prophet Jesaja, all viele Jahre ehe Jesus kam, sagt dort, wenn der wird kommen, der Gebungene loszuleisen, der wird am Gefängnis werden, deren aufzumerken, der wird gebrochen und hart werden, zu heilen und gute Nachricht bringen zu den Armen. Die wird jährlich arm sind. Und Jesus, als er hier auf Erde war, ein Tag, als er in Kapernaum oder in Nazareth, in seiner Stadt, wo er abgewaschen war, in der Synagoge ging, las er den Aufschnitt durch und dann sagt er zu den Menschen, von der, als diese Schrift in den Hirn erfällt. Und auf wir kriegt das, dort haben wir gekommen, die Gefangenen loszumerken, die deren aufzumerken, die gebrochenen Horten zu heilen und so weiter. Und dort ist, was Jesus deut, den ganzen Tag, was er hier war. Er sagt, er ist nicht gekommen zum Rechten, er ist gekommen, Leben zu geben. All die Musik zu rauben, was du schwer belohnt und bedreckt wird. Und das, was er deut. So, wenn wir lesen, diese Versen hier, Matthäus 16, Vers 19 und 20. Matthäus 16, 19 und 20. Hier sieht Jesus, der Petrus, und ich werde die Schlädels zum Himmelreich geben, und was immer du auf Erde bringst, soll auch am Himmel gebunden sein, und alles, was du auf Erde leisen lässt, soll auch am Himmel los sein. Dann befahl Jesus seine Jünger streng, dass sie dort zu keinem sein sollen, dass er der Christus wird. Das ist sehr interessant, dass Jesus das wird zu seinen Jüngern hier das ein Befehl geben, dass sie das keinen sein sollen. Jesus hat hier groß gesagt, ich wollte ihnen die Schlädels geben. Aber er hat es noch nicht gegeben. Und da werden sie sie sollen noch zu keinen sein. Und Luther sagte, sie sollen in Jerusalem warten, bis sie geschworen haben, Kraft gekriegt, und dann sollen sie gehen und sein dort. Aber noch nicht. Und so noch haben sie die Schlädels nicht gekriegt, aber er hat das hier angeboten, nur den Hauptschlädel, wo Petrus groß bekannt hat, just ein paar Verse. Wir wollen da nur nicht nur checken über ein bisschen Lothar. So, wenn wir checken, erst der Hauptschlädel. Jesus sagt dort, sie soll dort noch nicht sein, zu kein sein, dass er der Christus, der Messias wird. Dort ist der Hauptschlädel. Dort ist das Wort. Jesus ist das Wort, nur Johannes Kapitel 1, von Vers 1 an. Wo du was Versen lesen, in Johannes Kapitel 1 und Vers 1. Und hier werden wir checken, was der Hauptschlädel ist. Jesus sagt nicht, ich wollte den Schlädel geben, er sagt, ich wollte die Schlädels geben. Das ist mehr als einer. Das sind ein Teil Schlädels. Wir wollen von der bloß nur 7 Stück checken. Von der, und es sind noch viel mehr, was wir in Gott sehen, finden. Aber erstens, da wir checken nur den Hauptschlädel. Und hier ist der. In Johannes Kapitel 1, Vers 1 sagt er,
Als alles aanvang, wie dat woord. En dat woord weer bij God. En wat God wie dat woord. Hij weer am aanvang bij God. En daarom is alles gemerkt. En onarm is niets gemerkt wat gemerkt is. En am wir leven. En dat leven weer dat licht voor de mensen. Dat licht schijnt am Düsteren. Aber dat Düstere heeft dat niet verstaan. En dan gaat het vers 14. En dat woord wordt mens. En woont bij ons. En we zagen, wo herrlich hij weer. Eine Herrlichkeit, zoals een Vater zijn einzigen Zoon der jaft. Vol van genade en waarheid. Dat woord is de Hauptschlüssel. En hij zegt dat am Anfang wie dat woord wie bij God en dat woord wie God. Und dat woord zegt er is nichts gemerkt. En we zijn, alles wat Jezus deed, wat hij leert, hij immer door dat woord. Nichts dat hij buiten dat woord. Zodat alles moet ervuld worden wat in het woord geschreven wordt. Zodat het woord Gottes is de Hauptschlüssel. En dan zegt het zo in vers 14 dat woord wordt vlees. Dit redt van Jezus. Hij weer dat woord. Hij weer God. En hij nam menschengestalt aan en kwam hier mank aan. So hij is de Hauptschlüssel. En durch hebben we al die andere sleutels, waar we wieder worden kijken nog. Maar eerst in Johannes kapitel 4, vers 24, lezen we ook van deze sleutel van dat woord. Johannes 4, vers 24, zegt ik zei jullie de waarheid, wer mijn woord hield. Zie, du hast het. Wer mijn woord hield, in den blijft, die mij geschickt heeft eeuwig leven, en komt niet in dat gerecht über erst vom dood zum Leben gekommen. Wir zijn woord hield. Dat is de aanvang. Dat is de ervulling. Dat is de Hauptschlüssel. En dan in Johannes 20, vers 9, dit weer als de jongen nun Graf kwam tijdens Samarias und den Tag, als Jesus abgestoßen wird, wir gesagt worden, die früher wären teruggekommen vom Graf und haben gesagt, dat hij weer abgestoßen, de Graf weer larig. En die jongen, die randen um Graf, so sehr ze können, en als ze wat door, kwamen wir so ganz verwirrt und confused, wisten nicht, was da anging, verstanden nicht, was da passiert wird. Und er sagt es hier in Johannes 20, Vers 9, sie wussten noch nicht, dass die Schrift sagt, dass die vom Tod abstehen muss. Sie hatten das noch nicht vom Wort verstanden. Sie wussten das noch nicht, dass die Schrift sagt, dass er muss vom Tod abstehen. Und da wären wir so confused. Da wären verstanden sie nicht, was da anging. Da wären wir ihre Freude noch nicht erfüllt. Sie waren noch einmal traurig. Sie hatten gehört, aber even als Jesus endlich einmal begegnet hat, Thomas, der sagt dann noch, ich kann das nicht leben, ich wollte das nicht leben. Aber ich das erst sein will, aber ich selbst mit meinen eigenen Fingern schwor an seine Molen, an seine Wunden nennen und an seine Seed, ich wollte das nicht leben. Sie hat doch nicht verstanden, dass die Schrift sagt, dass er muss vom Tod abstehen. Sie das Wort, die Schrift, ist der Schlüssel. Was der deren aufmerkt. Was unser Hart aufmerkt. Was unsere geistliche Augen aufmerkt. Dann in Lukas Kapitel 24, da redet Jesus mit den Jüngern, nachdem er abgestoßen wird. Und wir werden mal checken, was von Schlüssel Jesus brauchen hat, um ihre Augen aufmerken. Lukas Kapitel 24, fangen an von Vers 44. Lukas 24, 44. Dan zei hij te aan, dit is wat ik te jullie zei, als ik nog bij jullie weer.
willst dort mit alle so rankommen, als Moses sein Gesetz in den Propheten, in den Psalmen von mir geschrieben steht. Sie Wort für Schlädel braucht Jesus? Das Wort. Am Ende übt mir. Sie, hier ein Vers 1, wo wir lesen, in Johannes 9, 20, Vers 9, sie verstanden noch nicht von der Schrift, dass geschrieben wird, dass er von dort abstunden muss. Aber hier weiß Jesus dort, von Moses, von dem Gesetz, durch die Propheten und durch die Psalmen, dort das von ihm geschrieben wird, dass all diese Dinge passieren mussten. Vers 44 sagt, dann möge an dort Verständnis üb, dort sei die Schrift verstanden. Sie, die Schrift wie die Schlädel, dort wird erst der Schlädel. Und Jesus erst dort wird, wo er Fleisch angenommen. Er erst die Wahrheit. Er erst dort wird. Dort leben die wird. Vers 46, und er sagte an, so steht geschrieben, dort Christus leiden wird, in am dritten Tag vom Tod abstehen. Sie, das weiß er vom Wort, von der Schrift. Willst die Schrift erst der Schlädel? Was er die Ohren aufmerkt, was der Hort aufmerkt, was der aufmerkt, dort wir können nennen zum Leben. So, dort ist die Hauptschlädel und all die anderen Schlädels sind in diesen Schlädel verbunden. Ich will das ein bisschen Illustration mitbringen, ich hatte nicht an der Zeit angedacht, aber die wird in der Real Estate schaffen, was Real Estate Salesmen sind, die haben in kleiner Box, was sie wieder der anhängen, und vielleicht haben jemand ein Haus gelistet hat, und hängen sie da unter der einen kleinen Box an, und der ist da angeschlossen, und ein Schlädel haben sie zum den Box aufmerken, und an den Box haben sie dann die Schlädels zu ihrem Haus. So dass wenn irgendein Real Estate Agent kommt und will das Haus wiesen, er braucht bloß den Schlädel haben zu den kleinen Box, und dann kann er die Schlädels haben zu ihrem Haus, zum den Angehen und das Haus wiesen. Und das sei ich ein bisschen so, als die Schlädel, die man den Box nennen, ist das Wort. Dort ist die Schrift. Dort ist Gott sein Wort. Dort ist Jesus. Und wenn wir den Schlädel haben, wenn wir das Wort haben, dann haben wir auch Access, dann haben wir auch eine Öffnung der, dass wir all die anderen Schlädels haben können. Der zweite Schlädel wird zu dem Himmelreich erst der Glauben. Petrus hat bekannt, Jerots Eier, Jesus hier zu ihm sieht, ich gebe dir die Schlädel zu dem Himmelreich, hat Petrus bekannt, du bist der Christus, der Messias, der den lebenden Gott sehen. Dann sieht Jesus, ab dessen Stein, wo ich meine Gemeinde bauen. Ab der Wahrheit, ab dort Wort. Du bist Christus, den lebenden Gott sehen. Ab dem Stein wird er seine Gemeinde bauen. Diese Bekenntnis hat Petrus Jerusalem gegeben, und Petrus hat das geglaubt. Jesus sagte Petrus, Fleisch und Blut haben die das nicht geopenbart, aber mein Vater im Himmel, der hat die Augen aufgemacht, der hat die das gewesen. So er glaubt dort, er bekannt dort. In Römer Kapitel 10, Vers 17 lesen wir so. Sagt er, so kommt der Glauben durch die Predigt und die Predigt von Christus sein Wort. Wo kommt der Glauben? Durch den ersten Schlädel, durch den Hauptschlädel, durch das Wort. Sagt er, der Glauben kommt, wenn wir das Wort hören. So, wenn wir den ersten Schlädel erst haben, das Wort, und wir dabei lesen, sagt er, der Glauben kommt durch das Hören, und Hören von dem Wort Gottes. So, der Glauben, der Schlädel von dem Glauben, kommt durch den anderen Schlädel, durch den ersten Schlädel, durch das Wort. Und so wollen wir sagen, dass jeder Schlädel, der immer drei durchhand dienen. Wenn wir das Wort nicht haben, dann haben wir den Schlädel auch nicht. Ich habe den Schlädel auch nicht haben. Und in Johannes Kapitel
7, Vers 38, sagt Jesus, wer an mich läuft, so als die Schrift sagt. Sagt er, uit den innerlichen Port worden levende Waterstream ran. Wer an mich läuft, so als die Schrift sagt. Weet je, sehr viele Menschen von dir glauben an Jesus. Ich rede in Projekt 3 mit einem Muslim. Und er sagt, oh ja, sagt er, wir glauben auch an Jesus. Wir glauben, dass Jesus ist ein guter Prophet. Sagt er, unser Koran, der redet mehr von Jesus als von Mohammed. So wir glauben an Jesus. Sagt er, wir glauben nicht bloß, dass er Gott sehen ist. Wir glauben, dass er ein guter Prophet wird. Ich sage zu ihm, Jesus selbst sagt, dass er Gott sehen wird. Und wenn du sagst, dass er nicht, als der Koran sagt, er erst nicht Gott sehen, dann ist er so ein Lehrer. Wo kannst du ihn einen guten Propheten an? Das macht keinen Sinn. Er ist, wie er sagt, dass er ist. Er ist das Wort. Er ist der lebende Gott sehen. Er ist Gott im Fleisch gekommen. Dann in Hebräer Kapitel 11, Vers 6, sagt er über Unglauben, ist es allmählich Gott zu gefallen. Wenn nur Gott kommen will, muss leben, dass er ist und dass er die belohnt, die am ernstlich sehen. Glauben ist, was Gott verlangen hat, ist der einzige Weg, wo wir können, nur Gott kommen. Der ist sein Wort, wenn wir sein Wort hören, der Glauben kommt von das Hören, und dann können wir nur Gott kommen, wenn wir den Schlüssel haben, das Wort. Und dann kommt der Glauben, das kommt damit. Wenn wir den Schlüssel von das Wort brücken, dann können wir den Box abschließen zu den anderen Schlüssels. Und der erste Schlüssel durchbringen, ist der Glauben. Und ohne Glauben kann wir Gott nicht gefallen. Ich habe nichts von Gott kriegen. Der dritte Schlüssel ist Gehorsam. Jesus hat seine Jünger befohlen, dass sie sollen warten, was sie dort kriegen würden, was der Vater versprochen hat. Wo hat er das versprochen? In sein Wort. In den ersten Schlüssel. Du bist Nassat. Was der Vater versprochen hat. Der Vater hat versprochen, dass er würde den Helden jetzt schenken. Der würde ihnen Kraft geben, wo wieder nach sein, was alles mit den Schlüssel mitkommen wird. In Lukas Kapitel 6, Vers 46, sieht Jesus zu den Menschen, sagt er, warum nennen die mich Herr, Herr, und dann nicht, was ich ihnen sage? Wir nicht gehorsam. Sagt er, warum nennen die mich dann Herr, und dann nicht, was ich sage? Das hält nicht an, als Herren bekannt, wenn wir nicht gehorsam sind zu sein Wort. Sein Wort lehrt uns, dass er Herr ist. Und sein Wort verlangt, dass wir gehorsam sind zu sein Wort. In Johannes Kapitel 12, Vers 26, sagt Jesus, wer mich dienen will, der muss mich nur folgen. Und wo ich sein, soll mich deiner auch sein. Und wer mich dienen wird, den wird mein Vater ehren. Sagt er, wer mich dienen will, der muss mich nur folgen. Der muss auch bei mir an der Arbeit sein, wo ich arbeiten darf. Der kann nicht gehen für sich allein, wo er was sein eigenes Ding tun, dann ist er nicht mein Deiner. Aber wenn er auch nur erst, wo ich an der Arbeit sehe, und du mit arbeiten darf, dann ist er mein Deiner, dann ist er mein nur Folger. So, das braucht Gehorsam, am nur zu folgen. In Lukas Kapitel 9, Vers 23, sagt er, dann seht er an alle, wer mit mir mitkommen will, muss sich von sich selbst verjeten und täglich sein Kreuz auf sich nehmen und mir nur folgen. Wem dort nur am zu tun ist, sein eigenes Leben zu raten, wird dort verlieren.
Aber wer sein Leben an mein Halben verlieren wird dort raten. Wer am nu fallen will, sagt er, muss sich selbst auf sein. Dat is allmählich zwei Herren te dienen. Wir können nicht uns eine Weg gehen, uns eine Ding tun, in Jesus auch nur fallen. In am Herrn Namen. So das braucht Gehorsam, von ihm zu kriegen, was er für uns versprochen hat. Er sagt, er wird mit uns sein, aber nicht uns herangehen, wenn wir uns in einen Weg gehen. Er sagt, dass wo er ist, du sollst in deiner auch sein. Wo er arbeiten wird, du sollst wir auch an der Arbeit sein. Wenn wir am nur fallen wollen, müssen wir uns selbst auf sein, uns in einen Weg tachlassen, in seinen Weg nur gehen. Das verlangt Gehorsam. Das braucht Gehorsam, von ihm zu kriegen, was er versprochen hat. Die Jünger, die kriegen das nächsten Schlätel bloß, als sie nicht gehorsam werden. Sie dreimal hat Jesus zu ihnen gesagt, du am Garten, sie sollen mit ihm tot beten, und für ihn beten, als sie im Garten kämpfen, da er gekreuzigt wird. Und jedes Mal schleifen sie an. Sie sagen das an, sie hatten den Schlätel nicht, sie hatten nicht die Kraft, dort zu erfüllen, was er von ihnen verlangen hat. Aber nu, als er zum Himmel fuhr, dann sieht er Gott nach Jerusalem und wacht durch, was die Schlätel kriegen. Und dann gingen sie nach Jerusalem und da wachten sie für 10 Tage, und als sie erst 10 Tage gewacht hatten, dann kriegen sie, als sie erst wieder gehorsam gewesen, dann kriegen sie die Erfüllung, dann kriegen sie die Schlätels, was noch fehlen hat, zum Gehen und bekannt machen, dort Jesus Christus den lebenden Gott sehen wir. Und was dann sieht Jesus dort nicht, ich kann davon vertrauen, wie die haben die Schlätels noch nicht. Und Port von dort haben sie hatten all verstanden, dass Jesus dort wird wir, dass er den lebenden Gott sehen wir. Petrus hat es all bekannt. Wir wissen, die leben dort noch nicht ganz verfallen. Sie verstanden das noch nicht, als die Auferstehung kam. Und besonders sei wie so Thomas, dort noch nicht ganz geführt hat am Glauben, aber Lothar dann deut he. Dann wollen wir checken nur den 4. Schlätel, und dort ist die Kraft. Die Kraft in Apostelgeschichte Kapitel 1, Vers 8. Sagt er, aber wenn der Heilige Jesus ewig kommen wird, wo je Kraft kriegen. Und je wollen meine Zeugen sein in Jerusalem, und in ganz Judäa, und in Samaria, und über die ganze Welt. Das Schlätel, die Kraft, würden sie mal kriegen, wenn der Heilige Jesus wird sein ewig gekommen. Und da lesen sie ab, in Apostelgeschichte Kapitel 2, da haben wir die Beschreibung davon, wir wollen lesen von Vers 1. Apostelgeschichte Kapitel 2, fangen an von Vers 1. Sagt, als der Pfingsttag dann kam, wären sie alle auf eine Stelle taub. Und plötzlich hielten sie, so aus dem Sturm, in rüschendes Geluid vom Himmel, so dass am ganzen Haus zu hören wir, wo sie saßen. Dann sahen sie mit einmal Zungen aus von 4, und die sahen sich ab in jeden einen von an. Hier kam die Heilige Geist, die Versprechung von den Vater, als sie wieder gehorsam gewesen, zu das Wort. Das Wort sagt, Gott nach Jerusalem und wacht. Und sie deuten, sie werden gehorsam zu das Wort, sie haben gehört, sie glaubten, sie werden gehorsam, und dann kriegen sie das Versprechen. Und als das Versprechen kam, dann kriegen sie Kraft. Wenn wir checken wieder den nächsten Schlätel, und dort ist in Apostelgeschichte Kapitel 2 von Vers 4, der ich saß. Das sagt, sie wurden alle mit den Heiligen Geist gefüllt und fingen an, mit anderen Sprachen zu reden, nur aus der Geist und dort mählich mög.
Du wohnten dann in Jerusalem Juden, gottesfürchtige Männer von allen Ländern unter den Himmel. Als zij dat geluid hielden, kwamen een grote deel verwilderd taub, weil zij hielden, dat hij aan iederen zijn spraak reden deuten. Ganz verwundert vroegen zij, sind dit nicht all diese, die du reden von Galiläa? Wo ist das dann, dat wie die en iederen in zijn ene spraak hieren? Dit weer de nächste Schletel, wat zij kregen als zij den Helden Jezus kregen, en dat zij dat Evangelium predigen kunnen en de mensen ihre spraak. De spraak wat de mensen zelfs verstaan kunnen. Weet je, du als een grote kracht bent, wanneer we de spraak kennen, reden wat mensen ihre thuisspraak, ihre Mutterspraak is. We kunnen de andere spraak leren en leren verstaan in de andere spraak. Aber wenn uns erstmal wat klein merkt an onze eerste spraak, wat we geleerd hebben, en wat we brücken dan, wat we verstaan dan op einmal wordt ons dat klar. Dus op dit zijn, dan geht het zeg maar wat aan te dienen. Dan op eens, nou maar, zo heeft het nog niet gehad. En dit is wat we ook vinden als we in Campeche weer een paar weken 3, als we de mensen in de dorpen en de kolonieën kunnen reden, op ihre ene spraak, en dat woord opmerken, en het wezen checken, en dan het lezen. Op Plattdeutsch. Weet je, du erst eine Kraft ben, wanneer we de spraak kunnen reden, wat de mensen reden. Dat wordt zeer weinig gehalten hebben, wanneer we weer nog aangevoerd, en we hadden een Engelse Bibel metgebracht, en we hadden Engels tot de mensen gereed. Dat wordt zeer, zeer weinig gehalten. Er werden een paar wat de Engels kunnen, maar de meerheid niet. En zo we moesten aan die spraak reden, dan wordt dat klaar. Dan wird dat zeer wertvoll, dat zij God zijn woord en spraak hielden. En dit weer de golf, dit weer de sleutel, wat de Heilige Geest geven deed, zodat zij kunnen dat evangelium reden en de mensen spraak. En dan zag je hier weer mensen van alle landen in de hemel, tot je komen en dan zegt het, wo is dat? Dat we dat nu hier in onze ene spraak. Op Spanisch. Op Hebreeuws. Op verschillende spraken, wat voor spraken weer. Hielden zij dat in ihre ene spraak. En wenn wir wieder würden lesen in Apostelgeschichte Kapitel 2, wir haben nicht Zeit von der mal von zu reden, aber da würde es sein, wo die dort an ihr Hort ging, en dat angeriepen deed in de keimenden zitten. Mannen en breiden, wat we doen, om zalig te worden. Zie, als ze die waarheid, als ze dat woord, den sleutel, kregen, en ihre ene spraak, wat we nog een sleutel, dan verstonden zij, en dan kwamen zij naar God. Dan ging er der op. Dan ging er de oren op. Dan ging er de horten op. En dan namen zij aan, de boodschap, wat er gepredigt wordt, dat woord. Dan kregen zij den sleutel zu dat himmelrijk. En dan zagen ze dat zij ook angesloten werden, dat hij ook weer der opgewerkt, dat ze kunnen aankomen. En dat keiner, wie Gott uitgesloten wird. Das ist also einmal, dass Jesus wieder der. Und Jesus raubt und sagt, kommt zu mir alle, die schwer bedreckt belohnt sind, ich will je teruggeven für ihre Seelen. Er sagt, kommt zu mir bloß da oder da. Oder kommt zu mir, wenn je nicht so, oder so. Nichts von so. Er sagt, kommt zu mir alle, sagt er. Sie haben ein Hausrat von das Wort, wie sie Schlätel gebrückt wird, zum das Himmelreich, zum die ihre Augen aufmerken, dann aber eins verstanden sei, dass wir halt so kraklich aus den Juden oder Griechen werden, aus den Männer oder Frühers werden, oder was von der Sprache reden, dann halt so kraklich, dass der wir aufgemerkt für alle verehrt. Das
wat dat is de sleutel. Dat is de sleutels tot het Himmelrijk. Zum opmerken, zum losmerken, zum den Feindsinn mag bringen. En wanneer je, en Gott in woord worden checken, im Nieuwe Testament, niet waar je ving, dat Jezus een mens bingen deed. Nicht einmal. Nicht mal der Pharisäer in der Schriftgelehrten, wo er sagt, dass die gehen nicht an den Himmelreich, nein, die stehen da am Stich, wo du dann gehen, da hat er nicht mal bringen. Sie sagt, sie nicht gekommen zum Rechten. Er wird noch mal kommen zum Rechten, aber das muss ich mir nicht zum Rechten. Das muss ich mir Leben zu geben, das muss ich mir der aufzumerken. Das muss ich mir die Schlädels zu bringen zu den Himmelreich. So dass alle die Gelegenheit haben, dann zu gehen. In das Schlädel von den Sprachen, was er durchgeeft, en die wordt zeer, zeer gemisbruikt van jou. Vaak hier mensen die briselen. Die lezen niet onze in tongen reden, niet onze, dit is wat de Jezus geeft. Nee, dat is niet wat de Jezus geeft. Wat de Jezus geeft, wir spreken, nicht in Gebrissel. Nou, eens maar vielleicht, wat de grootste veranderde spraak hier, en jetzt hier zich vielleicht meestens in Gebrissel, aber dat jij te hier, dat du dat een spraak is, dat du vertaald wordt, dat voor die wat hij spreekt kan, dat dat deutlich is. Maar dat is ganz anders als zo'n Gebrissel, wo eens die mensen vergeven, dat zij nu de Fällung van den Heiligen Geist krijgen en die kunnen ze in tongen reden. Want dat is niet wat hier gegeven wordt. Wat hier gegeven wordt, wir spreken. Spreken wat mensen verstaan kunnen van alle parten van de wereld, die hier nog aan de erde ene spreekt, hier dat evangelium wordt gepredigt. En die komen zum Glauben. 3000 Stück in een dag bekeerden zich. Wo wir? Wie ist der Schlüssel gegeven wordt? Dat woord. De Glauben kwam durch dat woord. En dan en er ene spraak hielden ze dat ze dat niet hier hadden. En die ging dat te hard. En ze kwamen en zeiden, wat moet we doen om zalig te worden? En met een Himmelrijk naar te komen. En antwoord dat je geeft. Desaster Schlädel als live. In 1. Korinther Kapitel 13, Vers 1. Vers 1 durch 3. 1. Korinther Kapitel 13. Und mit diesem Kapitel sind wir sehr gut bekannt, haben vielleicht viel gehört, aber ich wundere auch, wie wir mal gehört haben in diesem Kontext. Die Schlüssel zu dem Himmelreich, oder die Schlüssel zu dem Himmelreich werden gegeben. Und ein von den Schlüssels wie die Sprache, dass sie die Sprache von den Menschen können reden. Und nu höre ich mal in 1. Korinther Kapitel 13, Vers 1. Wenn ich mit Menschen in Engelsprachen reden kann, und aber nicht live hat, wie ich nicht mehr aus dem Bimmel oder in Klingeschall. Und wenn ich einen Prophetengolf hat, und wisst alle Geheimnisse, und hat alle Erkenntnis, und hat einen Glauben, bei zu versaten, und aber nicht leiftolig wir, dann wird das mit mir noch nichts. Wenn ich alles, was ich habe, der Arme gebe, und meinen Körper handgebe zu verbrennen, als ein Opfer, und den Menschen nicht gut wir, dann halt mir das noch nichts. Weil je all diese andere Gaben, wenn die nicht live uitgearbeitet worden, dann sind die ladig und die erreichen nichts. Sie sagte, wenn hier ein Engel in Menschensprachen reden können, weil das wird Jesus entgeben, dass sie können mit Menschensprachen reden, sodass alle Menschen von uns, dass hier in Verstehen leiden, was gesagt wird. Aber hier sagt er, wenn ich mit Menschen über Engelsprachen noch reden kann, und aber nicht live hat, dann wird es noch alle ladig. Weil je Gott ist live, in diese Gaven, diese Schlädels ohne live, halten nicht an. Die erreichen nicht dort, wo die gegeben sind.
Wenn ich nicht Leib habe, sagt er, dann halt mir das noch nicht. Dann wird es noch allerladig. Dann der 7. Schlätel. In 2. Korinther Kapitel 10, Vers 4. Das 7. Schlätel ist dort Bereitschaft zum Kämpfen. 2. Korinther Kapitel 10, fangen wir von Vers 4. Sagt er, dort Bereitschaft, dort wie zum Kämpfen brücken, stammt nicht von dieser Welt. Dort stammt von Gott. Und deswegen hat dort eine Gotteskraft in sich. Dort kann jästlich denken, dort falsch und sehr fast ist, zu nichts merken. Mit dort, wo Gott uns zum Kämpfen reinstellt, merken wir alle Gedanken zu nichts und alles, was noch, oder was hoch in fromm uitlaat, über uns hindert, Gott immer besser kennenzulernen. Wir nehmen alle Gedanken fast, dort die Christus gehorchen müssen. Das Schlätel ist die Kraft, die falsche Gedanken, die sich hoch abstellen, even from Loten regieren, Adulterien und all die Dinge, was sich je in Gott seine Wahrheit abstellen dann. Und weißt du, von unserem Hintergrund, und wie kann man sagen, von uns ein Leben, wo wir werden, wo Gott uns hat rütgebracht, indem er uns hat mit seinen Schlägeln zu der aufgemerkt, das sind Dinge, wo Menschen so vertieft und fest an sind, dass die nicht die Wahrheit sein kann, dass ihre Augen blind sind. Und das sind Dinge, die je in Gott sein wird stehen. Dinge, so wie müssen bleiben, wie dort, was wir gelehrt haben, und damit sein sie, was sie von ihren Eltern gelehrt haben. Dort ist ein Ding, was sich erheben wird, je in Gott sein wird, wo Menschen ihre Augen merken, dass sie nicht die Wahrheit sein kann, dass die Wahrheit an Jesus Christus ist. Und dass Jesus Christus das ewige Leben ist, in Jaft, in jedem einen, was am annehmen wird. Diese falschen Gedanken, die sich gut und fromm even uitzicht haft, ist falsch. Und man sagt, wir haben uns die Kraft gegeben, mit diesen Schlägeln, so das dort durchzureden. Und dass es nicht durch unsere Worte ist, wenn wir uns bastet proben, dass dort somehow was uns nur Gott bringt, dass somehow dann wird Gott in Gefallen haben und uns in uns annehmen, wenn wir uns bastet proben dann. Dort ist nicht nur Gott sein Wort nur. Der Prophet sagt, dass uns bastet, unsere Gerechtigkeit, das ist verlimmte Kadern für Gott. Das ist nicht angenehm, das ist nicht jährlich. Das ist nicht gut genug. Bloß die Gerechtigkeit von Jesus Christus ist angenehm für Gott. So bloß wenn wir seine Gerechtigkeit annehmen, bloß dann sind wir gerecht für Gott. Und diese falschen Gedanken, die machen durchgereden. Und dort ja wieder, und die Kraft, den Schlätel hat Gott uns gegeben, um Menschen helfen, die Augen aufzumerken, dass die zu der Wahrheit kommen. Dass die der für ihren aufgeht, dass die durch Jesus nennen gehen. Jesus sagt, ich sehe der, wer durch mich nennen geht, der wird Leben finden. Weißt du, wenn wir an der denken, dann denken wir vielleicht an das Port, was der up und gehen wird. Aber der, was Jesus sagt, was er ist das Loch in der Wand. Ich sehe die Öffnung. Ich sehe das Loch in der Wand, wo du kannst hingehen. Nicht das Port, was du open merken wird. Das ist so wie wir denken, wir denken ohne der, nicht? Aber das hat er hier beschrieben, dass er der ist. Er sagt, er ist dort, wo er aufgegangen ist in der Wand, wo er kann durchgehen. Und er sagt, durch ihn kann wir gehen in Leben finden. Diese Schlätels hat Gott uns gegeben. Erstlich der Hauptschlätel sein Wort. Zweitens,
die glauben, wat hij zijn woord komen dat. En drittens, gehoorzaam te zijn woord. En viertens, de kracht van den Heiligen Geest, dort uit te voeren wat hij ons bevolen heeft. En viertens, dat we kunnen in zo'n spraak reden. Wat de Geest openbaar maken dat mensen verstaan kunnen wat de waarheid is. En zestens, de live, dat we dat met live doen kunnen. Weet je, wanneer je alles er nog doen, maar wanneer dat niet live is, dan is dat niet van God. Wanneer het van God is, dan is het live, wie God is live. En dan is het de kracht dat mensen dat aannemen kunnen. Weet je, wanneer mensen aankomen met zo'n instelling dat ik zie reich, du bist arg. Ik word die mal beleerd, ik word die mal wezen worden. Wanneer die ook maar bloos wordt mal te aanzicht komen, dan word die ook zo dan acten. Weet je, met zo'n instelling komen, du als keine Gotteskraft hingen. Maar wanneer we komen met de lijf wat God aan ons uitgegoten heeft, en mensen leven voor wie ze zijn, en niet de rechten, niet de verdammen, dan gaat hij daar op. Dat is de sleutel. Wat hij daar opmerkt dan, dat hij wel is naar ons te horchen. Dat merkt hij weg op. En het redt Gottes stem. So de vrouw staat nu voor ons in Römer kapitel 10, vers 14. Aber wo sollen sie den anrufen, an den sie nicht geglaubt haben? Oder wo sollen sie an den glauben, von denen sie nicht gehört haben? Und wo sollen sie hören, von der keiner predigt? Und wo sollen sie predigen, wenn sie nicht geschickt wurden? So als geschrieben steht, wo wunderschön ist dort, wenn die kommen, die uns den Fried predigen, die uns dort Gaude zu sein haben. Aber sie haben nicht alle darauf geachtet, was das Evangelium sagt. Jesaja sagt, Herr, wer läuft, was wir predigen? So kommt der Glauben dann, der ich dort predigen, in die Predigt von Christus sein Wort. Wo sollen die jemals zum Glauben kommen, wenn die nicht das Wort hören? Weet je wie man das Wort brauchen? Nicht Religion. Wie man das Wort Gottes brauchen? Dort hat die Kraft. Seilig zu mir an alle, was du in Leben. Und der Glauben kommt durch das Hören von dem Wort Gottes. Wenn das Wort Gottes wird klar und ersprach, gerät und live, dann geht er der auf. Dann sagt er, wer soll, oder wo sollen die den anderen von denen, die nicht gehört haben? Wir haben eine Abgabe. Wir haben eine Abgabe. Dann sagt er, wo sollen die gehen und predigen, wenn die nicht erlaubt sind? Wir sind all beraubt. Gott hat uns alle beraubt. Der wird auch angenommen, dass wir das nicht selbst für uns selbst holen, aber wir sollen mitteilen. Dass wir sollen an die Arbeit gehen, wo er an der Arbeit ist, und dort mitteilen, dass andere auch wollen hören. Weißt du, wir können alle einen Part da tun. Und wir haben in letzter Zeit viel gehört von Menschen, die verbunden sind mit dem Evangelium wiederbringen. Die vertalen er nur dort. Die laden den vielleicht an, bringen den vielleicht ein CD, geben den something zu lesen, oder was immer, beten für dich. Wir haben alle Importe, alle, was wir tun können, wenn wir das empfangen haben, wenn wir uns die Schlüssel gegeben sind, dass wir die brauchen können, sodass andere Menschen dann auch können, und das Reich Gottes dann kommen. Das ist sein Verlangen. Er sagt, dass er hat uns gewählt, er hat uns geschickt, dass wir sollen gehen und viel Frucht bringen. Und ich möchte uns anspornen, wenn wir uns ganz am Hand geben, und wenn wir die Schlüssel nehmen, was er uns gegeben hat, und wenn wir die brauchen, zum das Himmelreich, zum die deren Aufmerksamkeit für Menschen, dass die in das Himmelreich kommen. Dort ist die Arbeit,
wat de Heilige Geest van der und der Tag noch deed. Hij deed die Menschen überzeugen von Sinn, von Gerecht und von Gerechtigkeit. Die Arbeit an die Horten, und wenn wir die Schlätels wollen brücken, das Wort Gottes, en Leben, en Ersprech, dort wird was tun. Dann wollen Menschen zu der Erkenntnis, zu der Wahrheit kommen. Und dann haben wir noch andere Schlätels, so als Gebet, ans Zeugnis, und verschiedene, wo wir von der auch nicht Zeit haben, über zu reden. Aber wenn wir Gott fragen, dass er uns wird, dort klarer merken, dass wir wollen verstehen, was die Schlätels zu dem Himmelreich sind. Die sind nicht bloß zu ein paar gegeben, oder bloß zu einem gegeben. Die sind zu uns alle gegeben, für einen Zweck. Zu den Weg aufmerken. Zu den deren aufmerken, dass Menschen durch Jesus kommen können. Nie nicht zu den deren zu merken. Weil je, wenn der Tau ist, dort ist nur der Mensch selbst sich der Tau merkt. Weil kein anderer kann der Tau merken. Jesus sagt, wenn heute der aufmerkt, der kann keiner Tau merken. Und wenn er Tau merkt, der kann keiner aufmerken. Und für Menschen sind bloß durch der Tau werden selbst Tau merkt. Oder wenn die so tun haben, sie die Augen blind gemerkt, dass er das nicht sein kann. Aber uns sind die Schlätels gegeben worden, dass wir können, die deren aufmerken für Menschen, dass die können durch Jesus kommen. Und er lädt die an und sagt, wer immer nur mich kennt, den wo ich nicht drinstecken. Der erst auf. Wir sehen es so klar in das Gleichnis, was Jesus braucht, oder die wahre Geschichte von dem Mann, der blind geboren wie aus den Heilen leid, und aus der Lehrer vom Tempel, der religiöse Lehrer, aus den Menschen Rücksteiten leiden von ihrer Gemeinschaft. Sagt er, aus Jesus, den ich gefangen, aus Jesus hat hielt, und als er den ich gefangen hat, baut er den ewiges Leben an. Weil dass Jesus den gefangen hat, sagt uns, dass er sagt sich den. Nicht, der was Menschen haben rückgestaat, nur die sagt Jesus sich. Wie Jesus ist der up für all die, die in den Arm kommen. Und wir haben die Schlätels, die Menschen helfen, den Weg aufzumerken, dass die können noch am kommen. Wir werden beten. Himmlischer Vater, wir danken dir für das Morgens, für die Schlätels zu dem Himmelreich, was du hast raufgebracht und uns gegeben, dass wir können helfen andere Menschen, die noch am Diensten sind, die noch leeres Leben und nicht in der Erkenntnis zu der Wahrheit gekommen sind, dass wir können helfen, die der aufzumerken, ihre Ohren aufzumerken, dass sie ihre Horten aufmerken, sodass du kannst kommen. Herr, Dankeschön für dein Wort, Dankeschön für deine Versprechung, Dankeschön für die Kraft, was du bist, seilig zu merken, all das, was du entleben. Herr, wir danken dir, du uns hast gegeben, alles, was wir brauchen, zum Leben und zum Gottselig sein. Help uns, wie wir würden diese Schlätels anwenden und die Brücken pünktlich und flietig andere Menschen zu helfen, sodass noch viel mehr können zu der Erkenntnis, zu der Wahrheit kommen. Und help uns, wie würden auch diese Schlätels in uns Leben brücken, immer mehr aufzumerken, immer mehr aufzudecken, sodass wir können wirklich gefällt sein mit der Kraft und mit der Weisheit, wo umzugehen mit diesen Schlätels, was du als Gift hast, wodurch wir können helfen, dort viele andere noch kennen, die der sein, der noch aufsteht, und du stehst und lotst an, kommt nur mir, alle, die schwer beladen und bedreckt sind, und ich will dir geben, für jene Seele, sagst du. Und du dank wir dir für. In Jesus' Namen. Amen.